Schnarchfrei durch die Nacht und so weiter. Solltest du dich mit Schnarchen beschäftigen müssen, weil du selber schnarchst oder dein Freund, deine Freundin, dein Bettnachbar schnarcht oder du fragst für einen Freund, dann habe ich für dich die Lösung, der Weinkorken. Wenn du gerade keinen Griff bereit hast, stoppe ruhig das Video, besorg dir einen Weinkorken und falls du selber nicht trinkst, dann frag in der Nachbarschaft oder beim Weinhändler um die Ecke oder schreib mich an, ich schicke dir den ein. Ich trinke nämlich für die Gesundheit. Ich wollte sagen, ich übe mit den Weinkorken für die Gesundheit. Also, nimm den Weinkorken in den Mund für 1 bis 3 Minuten, so die Empfehlung. Also die goldene Mitte 2 Minuten. Und du erhöhst dadurch oder hast einen Einfluss auf mehrere Effekte oder hast mehrere Effekte gleichzeitig. Du löst die Verspannungen im Nacken, du löst die Kieferspannungen. Das öffnet dir den Mundraum so, dass du in der Nacht beim Schlafen nicht nur die Augenlider schließen kannst, sondern auch den Mund, weil du genug Platz zum Atmen hast. Und was mir noch so einfällt, werde ich demnächst noch erzählen. Also, nimm deinen Weinkorken, mach gleich mit. Für 2 Minuten zwischen Ober- und Unterkiefer und einfach halten. Abends vor dem Einschlafen oder morgens oder mittags. Mit den Kollegen kannst du noch ein Spiel spielen. Hallo, was ist Tante Erna? Tante Erna ist krank. Oh, was hat sie denn? Hat sie Heuschnupfen? Oh, Tante Erna ist krank, sie hat Heuschnupfen. Und wer will es? Was? Tante Erna hat Heuschnupfen und wer will? So 2 Minuten sind rum. Den Weinkorken wieder rausnehmen und nochmal aktiv den Mund so weit aufziehen, wie es geht. Für eine kleine Weile, 10 bis 30 Sekunden und dann den Kiefer frei bewegen. Na, mitgemacht? Schreib mir gerne.